So, da sind wir wieder zu einem neuen Part und Max ist jetzt dabei und er würde bitte die Ehre erweisen. Ah, er ist aus einem anderen Raum, in ein anderes Raum gekommen. So, Shane. Jetzt können wir nämlich ein Together machen, nämlich Transformize. Kommst du dann auf die Seite? Ich sag dir dann, in welchem Raum du bist, ja? Ja, stopp, warte. Ich gehe noch da raus. Den Transformize. Wie willst du Ego-Shooter? Natürlich. Der größte Ego-Shooter, den die Welt je gesehen hat. Ja, Huhu LP. Machst du einen neuen Account? Ich hab einen Account, ja. Huhu LP. Ey, kack, ich finde die Kapelle nicht. Habt ihr noch kein Part hochgeladen? Ich drücke Transformize. So schreibt man es ja und Transformize spricht man es aus. So, Transformize, ja, habe ich. Da kommt ja ein Dauern. Das ist ganz anderes. Nein, wir werden nur Sechster. Siebter. Speak English! Willst du die Seite? Ich finde die Seite nicht. Transformize! Das dürfte doch wohl nicht so schwer sein. Ja, habe ich doch in mir, aber Aber? der zeigt mir die Seite, der zeigt mir die Seite nicht an. Der zeigt mir immer hier Twitter und so an. en.transformize.com. Stopp, jetzt habe ich es. Jetzt so noch. Ach, ja, das ist ja. Ich habe immer auf deutsche Seiten mit da kann ja nicht ganz Seiten an. Es gibt keinen deutschsprachigen Transformize-Server. Naja, deshalb war das ja das Problem. Nimmst du schon auf? Ja. Oh! Sag mal, was sind denn, seid ihr alle für Blitzmerker? Ich sage Hallo und herzlich willkommen wieder zu einem neuen Part. Und ihr, nimmt sie schon auf? Genauso war gestern Florian. Kannst du Stopp machen? Warum? Weiß ich nicht. Ja, kann ich, will ich aber nicht. Okay. Muss ich noch, also anmelden bin ich ja schon, aber registrieren. Hallo? Da. Piu. Wir haben Käse. Käse, Käse, Käse. Käse, Käse, Käse. Käse, Käse, Käse. Käse. Where is the cheese? In my spine. Alter, man geht die Seite nicht auf, also ich mach die Seite auf, aber dann lädt die Kacke. Der hat diese süße Maus abgebildet, darunter so eine Käse und dann lädt er diese Kackseite nicht. Das kommt bald. Okay, war ich einfach mal. Gut, viel Geduld. Schon wieder nur Sechster. Warte mal, ich spreche mal jetzt gar nicht, geh mal kurz runter. Ja? Mach. Dass uns jetzt keiner stört, ja? Geh mal im Raum 100. Mäuse. Passt. Dürfte jetzt leichter sein, da wieder hinzukommen. Wir haben immer noch schön schwarz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Boink. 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 Oh, wir sind wieder Siebter. Was für eine Überraschung. Ach so. WTF? WTF. Hallo, meine Internetverbindung ist noch gut. Lol. So, da, die Kackseite hat immer noch nicht. Gut, dann ich muss auch mal die Seite wieder neu. Oder ist das jetzt Firefox? Ihr seht jetzt mal kurz meinen Hintergrundbildschirm.
Oh. Oder auch nicht. Also nur ein Teil davon. Ich nehme ja sowieso nur auf. Geht doch. Nein, ich will nicht überrolfen. Ach ja, von dem Rülpsen beim Aufnehmen. Los, hallo. Geht's von dir auch nicht? Bei mir ruckelt gerade Firefox. Gut, Bei dann, mir öffnet. dann gucke ich mal. Ich mach kurz. Ich krieg die Seite nicht richtig geöffnet. Ah, So. wirklich. Gut, jetzt mach mal wieder. Der Server scheint irgendwie Verbindung. So. Was zum Teufel war das? Oh, sonst ging das immer sofort so. Grups und fertig. Komm, das schaffen wir. Nicht. Geht bei dir auch nicht? Natürlich, wir nehmen doch gerade auf. Aber öffnet sich die Seite nicht so oft. Der kommt nicht Warum? hin, Du gehst ja auf en.transformice.com, ja? Mhm. Dann verstehe ich nicht, warum klappt das nicht? Ich drücke auf Transformize. So, jetzt öffnet das Bild, wieder Hintergrund und so, aber diese Leiste lädt sich nicht. Vielleicht warte mal ein bisschen? 3, 2, 1. Immer schön nach rechts rennen. Was hat er gestern aufgenommen? Was? Hat er gestern aufgenommen? Ich bin jetzt, glaube ich, bei Part 4 oder 5. Nein, bei du und hier Florian. Ja, da hat man noch ein bisschen Donkey Kong und, warum war eigentlich der Ton so scheiße bei gestern bei dir? Keine Ahnung. Internetverbindung, war? Wahrscheinlich. Ich krieg die Seite nicht geöffnet. Na komm, dann tanzt auch mal mit. Sing, mein Sachse, sing. Einmal eine Chance, frühzeitigen Käse zu kriegen. Was, du kommst drin? Oder auch nicht. Du bist so. Ich bin schon die ganze Zeit drinne. Ach so, ja, das geht nicht. Oh, Mensch. Bist du taub? Ich bin ja voll unter Dingens da. Ich hab eine Idee. Ich fahr den nochmal hoch und runter. Am besten du machst ganz einfach mal Firefox aus oder Internet Explorer aus und an. Ja? Du machst doch ganz einfach Internet Explorer aus und an. Nee, ich mach das so. Ich mache jetzt Computer nochmal komplett hochfahren und runterfahren. Schließe ihn ans Kabel dran, also an die Steckdose. Und dann esse ich Armbrot. Und dann komme ich wieder. Ja, wir sind Erster. Ja? So spät erst. Na gut, dann kann ich in der Zeit noch mal meine Schulsachen machen. Genau, okay. Tschüss. Tschüss. So. Ich hatte nur mal kurz Pause gemacht, damit ihr nicht seht, wie Max aussieht. Das bleibt nämlich ein Geheimnis. Hoffentlich. Nein, gefällt mir nicht. Los.
Schieb. Komm, schieb. Schieb, mein Gutester. Nein, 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 nein. Gut, dann machen wir für den Part Schluss. Bis zum nächsten Part. Ciao.